Hallo zusammen, herzlich willkommen am Sonntag mit einem Käsebrötchen in der Hand oder mit einem Croissant in der Hand. Ist mir egal, was ihr in der Hand habt. Mit dabei sind die üblichen Verdächtigen. Der Nilay, aka eben im Zivildienst und verletze mich trotzdem am Fuß. Moin moin. Stimmt, weil im Zivildienst kann man sich ja nicht verletzen, ist schon die Regel eigentlich. Mit dabei ist natürlich auch noch der gut alte Rentner in der Gruppe, der Grisha Yeti, aka eben in meiner Folge zum Glück nicht hinter dem Bot. Sali? Guten Morgen. Und als Urgestein, der Sandronic, aka ich mache weiter mit dem Militär, aber unfreiwillig, aber eigentlich habe ich trotzdem Bock. Sali? Sali? Wir gehen direkt in die Runde drin und ich würde sagen, alles andere als erster Platz ist eine Enttäuschung. Das Regenbogen Boulevard! Regenbogen Boulevard. Das ist die Map, die wir spielen. Wir spielen kuriose Items, gespiegelt. Und ich würde sagen, Abfahrt. Ich gewinne jetzt die Runde, oder, Jörg? Nein. Okay, Gönne ich dir perfekt. nicht auf deinem Kanal. Gönne ich dir einfach nicht auf dem Kanal. Überhaupt nicht. Es gibt aber Leute, die haben mir noch geschrieben, wie sie auch Wetten machen. Ja. Endlich mal guter Start. Ich wette, dass ich nicht Erste werde. Ja, aber die Leute verlangen nicht normale Wetten, sondern monetäre Wetten. Weißt du, was ich meine? Ja, die Leute haben das Gefühl, wir sind rich, aber wir sind nicht Montana Black, Alter. Ja, aber wir haben einfach absolut gar keine Kohle verdienen Und mit dem hast du das Gefühl, ich da jetzt da Geld wette auf etwas, wo ich eh schon weiss, dass ich da? Ja, Einfach du abgehen. sowieso nicht. Eben, das können ihr da vorne machen. Nein. Wir sind arme Nein, das Schlucker. finde ich schon. Nein, also ich finde, die, die immer vorne mitfahren, die sollten schon so, was ist immer so, 500 € wetten? Nein, das braucht schon. Ey, was ist jetzt das gewesen? Nein, Mein Gott, ja, die das ist die Scheissbombe. zweite. Ah, eine Bombe in eine Flasche rein. So, jetzt komm, let's go. Was ist das für eine Map? Hey, das ist nicht mein Ding. Hey. Das ist der Regenbogen Boulevard. Das Regenbogen Boulevard! Bald ist es einfach nur Bündner Karte. Ich bin so. Wo hat die Banane gemacht? Der Nein! Sandronic droppt die Banane. Ja, die Banane müssen ausweichen! Er droppt. Ich bin so. Oh. Ich könnte ja nicht einmal Maps bringen, wo etwas für mich wäre. Was, eine gerade Ja, Flex? gerade Linie. Ja, wahrscheinlich, oder? einfach eine gerade Linie, ja, etwas, wo. Oh, Blitz! Jawohl! Und ich habe den Stern gehabt. Gönn, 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 gönn. Nein. Das ist ein nein, klassischer. Digga. Ey! Das ist ein klassischer Schicksalsschlag gewesen. Und ich fange Dann bekomme ich eine Münze! Eine Münze. Das Game hat verstanden, dass. Hä? Wie bist du nach vorne gekommen? Das nennt man Driften! Ah. Ich fahre. Ich, Ah, aber es ist das Kopf an Kopf rennen. Nein. Oh, Also ja, das ist knapp gewesen, die Banane. Aha. Ich will nicht wissen. Ey, ich schau auf das Ding. Nein! Nein! Ich fahre meine eigene Banane, die ich Nein! Und der Blitz haben mich auch gefickt. Der Blitz haben mich genauso Ich bin gefickt. so. Hey, die Map ist. Also das ist. Die Map, die hat mir zu viel Farbe an, die ist einfach. Das ist nicht. Das ist, Jawohl! verwirrt mich. Oh yes, Nee, einer für den Blauen. Ja, jetzt kommt nochmal ein Blau, ist gut! Oh mein Gott, ich bin noch fetzer. Die Map ist einfach. Die ist, Ey, Sandronic, er kommt mit seinem Geist jetzt mal hier um die Ecke. So, solid, erster Platz. So, Hey, Fuck, jetzt bin ich noch Dritter! Ja, Sandronic! Du bist so ein 31er, Digga. Ah, Mann, ey! Ey, ich bin da immer noch am Fahren. Ich komme jetzt einmal ins Ziel. Ja, im Ziel! Man hat's geschafft! Hey, ganz ehrlich, die Runde ist zum Kotzen gewesen. Oh ja, sympathisch. Cheap, cheap. Fahren wir eigentlich immer die gleichen Strecken? Die haben wir schon letztes Mal gefahren. Ja, wir fahren die Sag's gleichen. nicht. Und bei mir liegt es einfach an diesen Strecken, ganz klar. Sonst wäre ich gut. Ich glaube auch, ja. Pri-Garantie. Jetzt gönn, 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 gönn. Nee! Komm. Ja, mit dem Start muss ich also noch ein bisschen üben. Ja, das ist noch ein bisschen. Ja, ne, nehmen wir doch die Dings weg. Ey. Oh, ich bekomme eine Donation und ich bekomme einen roten. No, ey, hallo. Glück gegeben. Nein, jetzt habe ich immer das Item bekommen. Maelo ist der einzige Mensch, der sich über Donations aufregt. In Mario Kart schon, ja. Oh fuck, wo fahren wir her? So, jetzt einfach souverän fahren. Und schon nicht! Ich schaff's natürlich, in der Nee. einen Baum, der dort ist, reinzufahren. Du, Milo, wo bist du? Ja, ich bin schon in Schindellegi. Ah ja. Das gibt's doch nicht. Was hast du Nee. mit der Hals, Androniki, dass es mich so umgehauen hat? Ja, und bitte verstehen, oder was? Ich bin in Chur. Klaut mir einer noch die rote. Jetzt werde ich wieder durchgereicht, hey, wie so eine, du, wo. Wie eine Kurven. Dorfnutte. Ah, Mann, Mann. Ja, genau! Jetzt kommt noch rote. Ah, das Ja, das schmeckt doch. schmeckt. Aber weißt du, gut am Ende vom Tag setzt sich einfach das gute Fahren trotzdem durch. Oder die, die Glück Nee! Ja, okay. Nur mit der scheiß Ach Tintenfisch. komm, hey. Wer kommt? Der Tintenfisch. Nein, Ich seh nein. nichts! Ah, kannst mal Das gibt's weg da! Ey, zum Kotzen, wirklich! Das nervt! Wie lange ist der oben da, der Tintenfisch? Ich habe noch nie jemanden gehört, sich so Tintenfisch. aufregen von einem Tintenfisch. Nein, wirklich. Das ist. Vor allem Milo schon am Ziel jetzt, oder? Ich irgendwo rein. Nein, ich kann auch nicht im Ziel. Ey, wer hat drei rote da? Ich hab drei gehabt und einer hinter geworfen und zwei führe. Wieso? So, Maelo, und jetzt schluck mein roter Panzer. Nein, ey, warte, komm, gönn, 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 gönn. Oh, ich bin ja ur weit vor. Ja! Ist zum Kotzen. Zum Kotzen. So, jetzt, let's go. Easy. Ja, das gutes gönn ja Fahren. Das gutes Fahren hat sich Hey, durchgesetzt. Was? Ich bin zweit und bekomme den Blau! Ja, ich bin schon im Ziel. Ich bin im Ziel. Im Ziel ist. Ah, komm, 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 jawoll! Jawohl, Sandronic auf dem vierten. Wichtig. Ich komme, Wichtig. ich komme. Die einzigen Wörter, die der Sandronic in der Folge sieht, ist einfach Fuck am Ende von der Runde. Du musst mich auch ein bisschen konzentrieren, oder? Wenn wir da Ja. nur Scheiße bekommen. Und dann kommen wir zum Vorder- dritten Rennen, das Animal Crossing Dorf. Und die Grischi Yeti, da reden wir drin, als ob wir hier im privaten Rahmen wären. Das regt mich schon mal grusig auf. Das Ich ist gut. könnt kotzen. Ich könnte kotzen! Ich fühl mich da irgendwas wie gemobbt. Wieso? Ich weiß es auch nicht. Es Jo! ist irgendwie so. Wie hast du mich jetzt nicht getroffen? Ja, und es trifft mich noch frage ich mich auch, Milo. zum Kotzen. So, jetzt sind wir alle. Nee. Ey! Da bekomme ich kein fucking Item! Ich auch nicht. Nicht die. Oh, und ich fahre in den Arsch von jemandem ein wegen der Banane oder weißt du was. Ja, das war mein Arsch gewesen. Es ist grosses Arsch. Es ist gross und das hat jetzt einen Vorteil gehabt. Das erste Mal im Leben. Ja. Nee! Trifft mich noch die Sandronic. Komm. Grüne überall. Nee, jetzt komme ich bis hinter durchgereicht. Ja, so Nein. muss das. Oh, Grisha, jetzt verwünscht komm. mich da. Eine Banane Nein, kannst du auch nein, noch nein, essen. Ja, jetzt werd ich wieder durchgereicht. Hey. Komm mir vor wie eine vom Dorf. Hey. Hey, hallo! Hallo, kommt noch einer. Grüße, Donation, hallo. Yes! So muss das. Schmeckt. So. Jetzt gib mir etwas Gutes, komm. Dann bekomme ich auf dem dritten Platz das fucking Horn. Was bringt mir das? Ja, das tut dir schon Ey, etwas hallo. Wer ist auf dem ersten Platz? Ein Bot? Jungs, was ist los? Nein, jetzt im Ernst. Ah, und der Ja, das Nilay ist kommt tröten da hinterführen wie. Ja. Jetzt sind wir alle so weit hinter. Hey, aber wirklich. Ich fahr einfach wie ein Rentner über den Rasen drüber. Es ist wirklich ein. Nein, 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 die Banane, Nina. Ist tatsächlich ein Bot vorne, das kann es doch nicht sein. Nein, der Marc ist vorne. Nein, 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 nein. Der, der vorne muss sein, ist vorne. Der Marc, also ja gut, der Marc Ich bin und der aber noch Bot nicht, ist nicht ich bin noch großer nicht vorne, Unterschied. ich bin noch nicht vorne. Nein, schau mal wieder. Ich sehe nur Ist durch jetzt mein das Bild gesehen? durchflitzen. Hast du jetzt das gesehen? Ich bin bis Hey, jetzt jetzt so gut chillt mal mit gefahren. euren Items! Ja, ey, Digga! Hier, den bekommst du aber zurück, den kannst du vergessen. Nein, jetzt kommt noch ein roter von Hey, es mir. kommt nochmal ein roter! Ja. Jawohl! Das schmeckt mir natürlich. So. Ja, da, den kannst du auch mit zurück. Aber Nein, ich fahr in der Banane ein, kurz vor dem Ziel. Das war entscheidend gewesen. Und der hat eine Rakete. Oh mein Nein, komm bitte! Gott! Jawohl! Jawohl, das war wichtig gewesen. Hey! So kotze dich! Oh mein Gott! Was? Marc auf dem fünften Platz. Ich bin hure gefisset worden am Schluss! Scheiße. Oh Mann. Ey, aber es ist ein Nervenkitzel. Nur ein Nervenkitzel. Und dann kommen wir zum letzten Rennen, die Grusel-Wusel-Villa. Bester Name. So, also, jetzt ist entscheidende Runde. Es geht um die Wurst. Es geht um die goldige Bratwurst mit Senf oder ohne Senf, ich weiß nicht. Mit. Geil. Mit? Mit ohne. Immer. Ne, aber jetzt ehrlich, esst ihr Bratwurst mit Senf? Eben. Selbstverständlich. Voll. Ja, Nein, nicht. ohne ist einfach trocken, Bro. Ja, aber ich gönne mir einfach Ketchup oder so. Aha, ja, also lieber, ja. Einfach mit Soße. Ja, das sicher. Aber ich bin eben nicht so der Senfliebhaber, muss ich sagen. Ich eben schon. Ich fahre in Bananen rein. Huere Banana ist das gewesen. Ah, nein, nein, jetzt muss ich noch hure, was ist das grün? Das ist hure grün. Ja, hure Grüne, ja, so, ja, moin. Ja. Green. Komm, Sender, komm. Hey, ja! Hier frisst. Nein, hier! Der geht noch zurück. Oha! Komm, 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 komm. Hey. Hey! Nein! Wieso? Da, hier! Wer hat das grösste Viertel hinter dich geschmissen? Ich? Wer? Du bist so ein asozialer Siech. Ja, dir gönnen den Scheissdreck. Hey, hoffentlich krieg ich einen blauen Turtle, wenn du Erste bist, ich sag dir's. Ey, gönn doch! Ja, ich bin Jetzt auf dem fahr ich fucking dritten Platz. Das stimmt mir nicht zu, der Platz. Ich bin jetzt auf dem achten, ich bin so gut dran gewesen. Ja, das sag Und jetzt werde ich von allem von hinten genommen und hinter gereicht wieder. Von der Dorfmatratze von allen, oder? Ja. Jetzt kommt mir noch der letzte Bild geklaut. Cool. Schmeckt? Aber du wisst ihr was? Jetzt gibt's Nein! noch Ich hab einen Stern gehabt, aber ich hab ihn nicht eingesetzt. Ich hab doch gedrückt! Ich hab doch gedrückt, meine scheiß verdammten Ah, das ist Fettfinger! gut. Ah Mann, ich muss jetzt den Ja, Ball aber doch ein bisschen. bist du jetzt nicht mehr der Erste, oder Ich was? muss jetzt von meinen Nerven zu entladen, auch mal zu deiner Dorfmatratze. Wer ist denn jetzt der Erste? Vanessa, wenn nicht froh. Ja, ich glaube ja. Ja, aber ich hoffe, sie gönnen sich die Ich war Folge nicht, nicht. Ich hoffe, sie gönnen sich die Folge nicht. Mario Kart interessiert sie nicht. Hm? Ey, Nein, ich bin eh nicht erst! Ich bin eh nicht erst! Das ist doch ein Gönn ich dir! Riesen Gönn ich dir! Ja, ich hab mich durchgereicht. Es ist Ja, doch und jetzt kommt noch Nein, Rot. nein. Ja, das ist jetzt doch, kommt auch noch ein roter. Das ist doch ein hure Scheissdreck. Es ist doch ein riesen Witz, das hure Game. Also ich finde das eigentlich nicht. Ich Ich finde das super, ich finde das Ah, genial. ich komme noch der Nation. Jetzt ist entscheidend. Bitte nicht noch Geschirr. Hey, was? Bitte nicht noch Geschirr. Jetzt, ich hasse, ich hasse. Und damit bin ich. Ja, Mann, was ist wieder los? Ah! Nein, Nein, dreh! nein, das geht's doch nicht. Ich werde sowas von durch. Ich bin einfach gefickt worden von jedem Punkt. Das ganze Rennen bin ich erst. Nachher kommt wieder in der letzten Runde auf der letzten Strecke. Ewig Dritter. Ewig Dritter, das ist doch traurig. Geil! Mit 55 Punkten. Mehr als 10 Punkte Abstand auf dem ersten Platz. Das schmeckt natürlich schon. Mua. Und in dem Sinn, wir haben auch noch Erfolg gemacht beim Grisha Yeti, beim Jörg, beim Quotenbündner. Checkt die auf jeden Fall aus. Das Gameplay ist zwar nicht ganz so gut, aber dafür ist er umso sympathischer. So, Das ist so ein Ne. Nächste Woche Sonntag pünktlich am 10 Uhr mit einem Käsebrötchen sind wir wieder back. Und wieder noch etwas sagen, Jungs. Abonniert mich. Ja, mir auch bitte.